Countdown zu GTA 5 Next Gen oder Current Gen oder was auch immer hat angefangen. Jo. Und Rockstar ist so nett gewesen, dass sie uns einen Trailer gebracht haben für First Person View. Und es fährt schon hure geil an. Gesehen, das Handy ist kaputt gewesen. Ja. Ja, vor allem der Spiegel und so sieht viel Wie euers realistischer eigentlich. aus. Ja, wie meins. Genau. Ist aber realistischer, ne? Da Schau, und das ist jetzt das Allergeilste, auf das warte ich schon ewig, dass du endlich mal kannst schauen, wie schnell das fährst. Ja, schon. Ja, aber überall, auch bei den Töpfen hast du Tachos dran, die du siehst. Und das ist aber noch geil. Sie haben so gesagt, bei der PS3 können sie es nicht machen, weil sonst die Geschwindigkeit vom Game nicht übereinstimmt mit der Geschwindigkeitsanzeige und es nicht realistisch wäre und so. Weißt du, und da könnten wir Hat so Bergab-Challenges machen, um zu schauen, wer kann am schnellsten fahren, oder? Ja, genau. Aha, ja. Hure geil. Und Da das ist finde ich ein jetzt ein Heli bisschen auch ein vorig da gutes irgendwie mit dem Instrument. Heli nicht. Ja, es ist so komisch. Ja, aber hast du auch eckig. Instrument drin und so. Gell, ist so Minecraft-Style. Ja, ist zwar noch geil. Sorry. Aber das ist noch geil, mit den Endlich Zielen und so. Ego-Shooter, endlich einmal richtig Hey, Ziele. hey, voll. Und endlich nützt die Zielfunktion etwas. Die hat vorher nicht viel gebracht eigentlich, Ja, schon. oder? Aber mich nimmt es Wunder, mit welcher Kamera das du gamest. Weil schlussendlich stellst du eh nicht um, oder? Ja, Wahrscheinlich ich habe nicht. das Gefühl. Ich denke, ich werde. Hey, hebt er sich am Flügel, hast du gesehen vorher? Ja, voll. Das war von einer Mission gewesen. Das ist Schon. hure Das geil. ist geil. Dann musst du irgendwie so ein bisschen hin und her fliegen, dass du ihn kannst abschütteln, oder? Und jetzt Ah, ist er jetzt weg. ist er weg. Genau. Und das ist geil, dass du beim Schiessen im Auto Knarren endlich mal siehst. Ja, voll. Ja. Das ist natürlich geil. Und die Explosionen. Aber so das Land insgesamt Relativ ähnlich. ist jetzt nicht, ja. Ja, aber ja, so ein paar Blüten. Da siehst du jetzt so ein Mit bisschen die diesen Lichter, glaube ich, Schattensachen. irgendwie. Hä? Ja, aber mit der Schatten hat noch gut ausgesehen. Ja. Ja, aber, Ja, das ist schon noch. Du müsstest halt den direkten Vergleich haben. Da. Es sieht schon noch schön aus. So. Aber ja. Es ist alles ein bisschen Ah, das ist geil. klarer. Vor allem Die Bewegungen sind noch besser gemacht. so Reflexionen und so. Die Reflexion, schau mal, das Wasser ist geil. Ja, schon. Aber nur schon wenn du das Handy draus hast, sieht es auch schon viel besser aus. Ja, und das, Ja, Du stimmt. hast es ja schon geil, wirklich in der so Hand innen, oder? Du hast es nicht einfach reingeblendet. Ja, wir Es müssen dort halt- fahren Wenn du ist schnell geil, fährst, so, ne? siehst du ja nichts mehr da. Leck. Und der Sicht fährt hure gut da im Trailer. Ja. Man hat sicher 10 Anläufe gebraucht. Das ist Ja, voll. Chat ist ja geil. Ja. Ist das echt einfach zum Zielen so, oder? Ich glaube, es hat da viel mehr so Spiegelungen drin und eben, es sieht alles auch feiner aus, weißt du, aber einfacher zum Game irgendwie. Ja, schon. Ja, voll. Ja, wir könnten ja sagen, Das dass wir schon. einfach nur Ego-Perspektive gamen. Ah ja, genau, das könnten wir machen, auch als Das wär Challenge. etwas. Aber sieht noch spannend aus, oder? Ja, ich freue mich schon drauf. freuen wir uns November. doch. Bald, 18. November ist es soweit. Einen schönen zusammen. Ciao. Ciao.